Ich bin raus. Servus, meine sehr verehrten Damen und Herren, und herzlich willkommen im Bayerischen Chemielabor. Ja, halli, habedere. Heint hommer a wenig a Experiment für. Mir hom diverse Videos g'sehn vun Leit, die was den Fisch probiert hom. Das is a Surströmming, der kummt, mein ich, aus Schweden oder so. Und der wird quasi durch Säuerung konserviert. Deswegen platzt aa das Bichsel da so auf. Eigentlich hom alle, wenn mer die Videos angeschaut hom, hom Spaa gemeint, allein am Geruch. Ja, und mir hom gesagt, das möchen mer ausprobieren. Auf jeden Fall. Und deswegen probieren mer das jetzt aus. Also, fang an. Ich will net. Is eigentlich a Gobel da zum Essen? Brauch ich net. Mir hom Handschoh. Hashtag Handschoh. Also, los geht's. Alles auf Kopf. Boah! Ich riech nix. Das liegt so am Kormoran. Ja, riecht doch nicht schlimm. Boah. Boah, ist das unreinig. Geh näher. Alter, bäh. Ich kann das nicht machen. Ich dreh mich schon um. Ja. Echt gut. Boah, da treibt Jetzt kommt gleich Fischsemmel. Da treibt das Wasser von den Augen. Katz kommt schon. Der wird so Marmorkarte und der wird nicht mehr stehen können. Das geht ja. Alter. So, dann wollen wir herhalten. Ich komm nicht mehr weiter. Geht doch nicht um. Ja, der geht nicht mehr. Der ist hin. Jetzt zusammen. Scheiß Klump verreckt. Deck's einfach auf, Mann. Boah. Stinkt die Scheiße. Wir haben jetzt leider ein Taschenmesser als Öffner nimmer meint, weil das geht mit dem normalen Öffner nimmer, weil die Dosen schon so verbogen ist. Schau mal, oh, der hat das ganze Gedärm schon rausgehauen. Nein! Oh, jetzt kommt's. Oh. Alter! Alter! Da ist ein Reißer Odelgram nix dagegen. Ich krieg's nicht. Nicht so lecker. Reiß den Handschuh nicht raus. Alter, ich bring's nicht auf. Oh, Handschuh. Deck's auf, bitte. Oh. Mahlzeit. Oh. Oh. Jetzt musst du essen. Geh nicht so schön zu. Also. 10 Sekunden hier halten. Ei, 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 ei. Nein, ich nicht, ich friss das nicht, Alter. Schau mal an. Ich weiß aber, schlimmer Fisch, der. Geh jetzt mal her, mein Freund. Dann haben wir die anderen hinter der Kamera. Also, wir haben eine ganze Mannschaft hinter der Kamera. Also. Also. Also ich ess nicht. Ich will wieder gleich. Du auch? Diesmal der Katz, Alter. Boah, die schauen da schon. Boah. Haben da Gräten noch drin? Guck mal, schon flink. So anfühlen tut es nicht. Oh, pfui Teufel! Oh nein! Die haben ja noch alles drin. Ach, das kann man doch nicht essen! Okay, Alter! Geh mal, sei jetzt! Oh, weißt du, du ziehst da ein! Boah, geh mal nach unten. Boah. Da unten stinkt richtig. Unten stinkt es viel mehr ein, ne? Kamera hat aa wie so gekriegt. Alter! Das ist überhaupt nicht normal. Sag ich mal so. Alter, mich würgt das so dermaßen. Das ist halt Essen. Ja, red nicht! Willst du mal probieren? Fleisch kannst du schon mal, ey. Geh her. Geh her. Gib mir einen Handschuh, ich fötter dich. Soll ich mal Kamera nehmen? Das muss man mal sehen. Soll ich um mich gehen? Soll ich das mal probieren? Ich weiß nicht, kann ich das essen? Oder ist das Innerei? Das ist Innerei. Ich glaub, ich nehm mich auch. Das ist ja das Süd nicht, oder? Das ist Fleisch da. Also das ist so ein Fleisch da. Da sind Krabben drin. Oh, geh mal, wie das stinkt. Eigentlich sollte man das schön mal Dosen ein bisschen üben. Lecker. Okay, ich such mich gleich an. Alter, jetzt unten ist es. Jetzt halt Nosen zu. Das ist wohlgemerkt eine Delikatesse, gell? Angeblich. Mir lauft das Wasser schon im Hals ab. Das ist eine Gift und Galle, was mir da zusammenlauft. Sagst du noch immer? Lecker. Reis, jetzt bist du dran. Alter, nein. Doch. Okay. Der Reis ist ein ganzer Fisch. So, das Stück essen. Oh, mein Gott. Ich krieg nicht mal ein Stück lassen. Alter, dreh mal das mal ein bisschen um. Nein, es ist nix. Super. Der stirbt da schon wieder. Geh mal hier hin, oder? Manfred Reil. Gib mir einen anderen. Pyramiden von der Anne, grüß Gott. Manfred? Boah. Also jetzt kriegt der Reis jetzt. Da, oh. Ja, freilich, ich krieg wieder einen halben Zehenten Fleisch. Fisch, nicht Fleisch. Viel Spaß. Stopp, da her. Halt, dann hol mir her. Ich Spider jetzt. Also es ist sehr salzig. Also es schmeckt eigentlich im ersten Moment eher salzig. Ja, und dann im Nachgeschmack? Nimmer salzig. Ich hab mal, du isst jeden Fisch. Ja, probier mal. Also, Ende. Hey, du schaffst es. Jetzt wart noch, jetzt mal Luft holen. Das stinkt überall schon. Ich kann das nicht, nein. An das Mikrofon rein. Ich bin raus! Ja! Da hab ich mir auch mal ein Stückchen. Also. Also, meine sehr verehrten Damen und Herren, mir treibt das Wasser von die Augen raus. Das ist, wenn ihr jemandem ein Geburtstagsgeschenk machen wollt, so ein blödes Bichsel, so ein Bichsel kostet circa 30 Euro. Ist eine Delikatesse. Weil die ist schön dran. Ja, wir haben da auch einen Haufen Leute jetzt schon versammelt, die das alle mal riechen wollten. Probiert es am besten aus, dann könnt ihr mitreden. Ich hätt nie gedacht, dass irgendwas so anreichlich sein kann, dass man allein vom Geruch schon fast kotzen. Oder kotzen mag. Jetzt schauen wir mal, ob Katz das mag. Ich glaub, die rennt weg, ja. Hey, schau mal. Du bist ja schon Fleisch geben, die Därme. Also kalt schmeckt's aa net. Das Zeug is wirklich uräudig. Mir wollten das jetzt mal probieren. Das mag ich nimmer, das könnt's vergessen. Nein. Also das is wirklich uräudig. Probiert's es am besten mal aus, dann wisst ihr's selber. Is jetzt vielleicht net ganz so bayerisch, das Thema. Mir is schlecht. Aber nein. Also, bis zum nächsten Mal. Seid freundlich. Habe die Ehre. Mahlzeit.